Yenot ta le strips. Bendito Tobisa. Donai anik. Laut Gott wieder do, tse fix. Sie führte mich in die Irre. Des Luder. Sie wollen jemanden tot sehen? Ja, ich weiß schon. Wirklich tot. Schauen Sie im Silver Rush vorbei und begeben. Do kauf ich nix. Was um herum? Nix. Bin ich do wieder. Aber do kann's vielleicht besser sei. RNK, dann sieh doch. So, jetzt redt ma von der RNK. Seid ihr brav? Halt! Wie lautet das Kennwort? Was für ein Kennwort? Mit Sprache 60. Dann gehen Sie woanders hin. Dafür brauch ich einen Key. Halt! Wie lautet das Kennwort? Ich würde sagen, dass Sie dann hier nicht reinkommen, oder? Oh, Scheiße. Da wird noch nix gesagt. Da haben sie eine Bäckerei. Ja gut, ich würd mal sagen, das ist der Lohn, oder? Nein, ja nicht. Die war doch verkehrt, die Lohn. Robotics, das ist mal richtig. Bei der panzerbrechend. Wobei, bei denen Viecher tut die normale Kugel auch. You're rotten. Der Kammerjäger ist da. Schau dir dieses Vieh an. Und? Möcht er was oder wie? Ja, da. Die Rumschüsse schon mal. Bei der Energiezellen. Robco Industries. Was sagt er dann? Kein Zugang. Gesperrt, draufgeschissen. Und sie laben sich an der Leiche. Diese Schweine. Die Viecher, gell, die fressen alles. Eine Dampfanzeige. Des war der Schuss in den Arsch, was meinst du von mir? Haben die einen Schnaps? Aa net, oder? Dort kein Zugang. Ja und? Was ist das? Und das war der ganze Zauber, oder wie? War das gewesen? Net, oder? Meine Sexrobot, das Ding. Den bumst keine Sau. Aber ich muss da rein, gell? Geht die da wieder freischalten? Ah, nix. Alter Burm, aus do. Der zerstörte Laden. Jetzt, wenn ich so einen Typen erschieß, dann ist das schlecht, oder? Höchstwahrscheinlich. Netter Ruf bei der RNK, wollen wir das? Mein Status, pass auf. Bei der RNK beliebt. Verrufen. Bei der Legion. Keiner weiß warum. Ich glaub, denen hat die Atomrakete nicht geschmeckt. Einen Key. Aufgefallen? Nein. Bisschen Karma verloren. Hallo. Bitte sehr. Hoffentlich hilft es etwas. Der Nachschub, aha, da drin. Buam und Madels, was gibt's denn da? Lampesetzer. Wen da der Chef erinnert. Gegrillte Schrecke. Angeblich wurde ein lästiges Lager der Eliteeinheiten gleich unterwegs, um unsere Truppen zu unterstützen. Elizabeth, die Mann kennt sich aus. Willkommen. Hier gibt es Nahrung und Wasser für alle Bürger der RNK. Bitte bedienen Sie sich. Ja, ich bin Major bei der Nachschubtruppe und daher stammen auch die Nahrung und das Wasser. Frau Major. Das ist aber nicht wirklich ein angenehmes Gesprächsthema. Sagen wir einfach, dass wir unsere Gründe haben. Das Gesprächsthema, warum? Passt da nix? Darüber möchte ich nicht sprechen. Wenn Sie mich jetzt entschuldigen würden, man wartet bereits auf mich. Verstehe. Benimmt sich wie ein Politiker. Ja. Wollten Sie sonst noch etwas? Frau Chefin, wollt ich. Ich befürchte, dass wir das nicht machen können. Wollten Sie noch einen Freund mitbringen? Freunde hab ich keine. Sie hatten recht. Aber hier, nehmen Sie ruhig eine Extraportion für Ihren Freund. Das ist dann unser Geheimnis. Teufelseier. Haben Sie gemerkt, dass der Strip in letzter Zeit total unruhig ist? Haben Sie gemerkt, dass der Strip in letzter Zeit total unruhig ist? Angeblich sind die Securitrons noch fieser als sonst. Ja, wart einmal. Herrn Seesack. Derf ich da reinschauen? Barrett. Eine Rüstung. Ja gut, meine Information hab ich. Die Dinge werden. Bumm, scheiß drauf. Zurück zum King. Hey, das Dumme is, dass ich nicht sprinten kann, gell? Der galoppiert immer in dem Tempo dahin. Der hat Nerven aus Stahl. Der King. Wo war der King? Da eher nicht, oder? Wenn man es kaufen kann, finden Sie es im Mick and Ralph's. Was machst du da? Ich glaub, wir müssen da hinten um. Wobei, Mick und Ralph. War das besser? Schon, oder? Wie sieht's aus? Wie's ausschaut, ich humpi da hinten. Bin der langsamste Trödler von ganz Ödland. Da, sag mal, kann man da nicht sprinten? Laufen, Umschalt links. Na, warte mal. Ja gut. Das ist Gehen schon. Das ist Laufen. Der lauft wie e Schneck. Komm, du mit, Victor. Kannt beim King e bissel bleed ankommen, wenn er die Knarr vor der Schnauten hat. Haben Sie schon etwas über die Soldaten herausgefunden? Aber selbstverständlich. Sie geben Vorräte aus? Lebensmittel und so? Darüber muss man sich ja nicht aufregen. Haben Sie noch was anderes herausbekommen? Niemand in Freeside ist unschuldig. Das sollten Sie inzwischen wissen. Nein, ich schätze, Sie machen etwas, das zu Streit führen wird. Beispielsweise Lebensmittel für sich zu behalten. Das würde die Schläger erklären. Sie sind hier, um Leute wie meine Freunde vom Essen fernzuhalten. Sowas unterstütze ich nicht. Auf keinen Fall. Also Kumpel, eins sag ich dir gleich. Einen kühlen Kopf bewahren. Keine Sorge. Ich mache nichts Unangemessenes. Ich werde dafür sorgen, dass die Vorräte etwas fairer verteilt. Was zum Teufel? Was zum Teufel? Was ist denn los? King, wir haben Probleme. Möchten hier? Legen Sie los. Was geht da vor sich? Beim Bahnhof gibt es eine Schießerei. Pacer und ein paar Fremde. Könnten RMK sein. Ich will, dass Sie ihn unterstützen. Stehen Sie diese Sache durch und am Ende erwartet Sie was Feines. Was Feines? Ein feines Fresschen? Hey! Bei dramatischen Klängen. Sie wollen jemanden tot sehen? Schauen Sie wieder durch. Wirklich tot? Schauen Sie im Silver Rush vorbei und wir geben Ihnen, was Sie brauchen. Nein, hab ich doch schon mal gesagt. Im Silver Rush kauf ich nicht ein. Niemals. Wie schaut's aus, jetzt bin ich schneller. Bin ich überladen? Nein. Hey, Buam. Eine fröhliche Ballerei. Wie bin ich umgekommen? Also, warte mal, da hinten rundum. Was ist das für ein Tier? Ja, ja, Rock'n'Roller, die fliegen da rum, schön. Ein toter King ist ein guter King. Jailhouse Rocker. Und wie schaut's denn aus? Wer spritzt hier Blei? Dann spritz ich mit. Ja, warte mal. Den könnt ich auch mal fragen, oder? Der Pacer. Gut, Sie sind hier. Diese Soldatenkerle machten keine Witze. Hatten wohl einen Beobachtungsposten, der uns kommen sah. Sie haben zwei meiner Leute gleich ausgeschaltet. Und jetzt hat der Rest zu viel Angst, um vorzurücken. Also bleiben nur Sie. Sie sind ein Bastard nach meinem Geschmack. Hier ist alles, was ich habe. Jetzt gehen Sie da rein und machen Sie die Kerle platt! Was hast denn? 150? Passt. Die RNK. Die soll ich umbringen. Die werden sich freuen. Ja gut, die haben angefangen. Bumm, rein in Notwehr. Guck, guck, jammer doch. Hey, die rum ist geflogen. Elizabeth, ja, sie a dafür. Mir wurscht. Weg mit der Visagen. Ich brauch die nimmer. Ein negativer Ruf, mir wurscht. The Man. Nix Man. Ihr tot. Jagdgewehr. Schaden 49. Schaden 39. Wobei, hat die gleichen Fähigkeiten. Ja, Franz Xaver. Ein lächelnder Unruhestifter. Die mingen mi noch bissje, oder? Wo hammer die 308er? Brauch ich ja. Und da drüben hat er. Da fliegt der Haxen rum. Haben die was? Nein. Keine Goodies. Ein Cocktail. Der moderne Arzt. Vollobst. Rein damit. So, passt das? Passt, oder? Sin mer satt. Den Key hab ich schon. 9 Millimeter kann ich behalten. Lisbeth, ja gut. Hab schon mal bessere Zeiten gesehen. Mit der Pacer, wo liegt denn der? Wir müssen jetzt zurück zum King, oder? Oder den Gerüchten nachgehen. Die Gerüchte, wo sind die? Da drin? Achso, das war die Abkürzung. Wo war das? Da drüben. Also King, deinen Gerüchten kannst du selber nachgehen. Die Puppe mit dem Messer. Kommen Sie ins Silver Rush, wenn Ihnen der Sinn nach einer Energiewaffe steht. Mister King, die Fetzen sind geflogen. Bleib durch. Ich habe schon davon gehört, was passiert ist. Und ich kann Ihnen nur in meinem und im Namen von ganz Freeside danken. Vielen, vielen Dank. Sie haben uns viel geholfen. Also haben Sie einen Wunsch frei. Wenn es in meiner Macht steht, dann wird es geschehen. Übereilen Sie nichts. Lassen Sie es sich durch den Kopf gehen. Denn das ist der einzige Gefallen vom King. Oberhaupt einer der Familien von Mr. Die Lage ist viel besser geworden, seitdem Sie uns mit den Soldaten geholfen haben. Danke nochmal. Also, was kann ich für Sie tun? Roboterhund. Wegen seinem Rex? Nein. Den Kings anschließen. Was soll denn das? Halt mal. Es kann nicht jeder ein King sein. Wir nehmen normalerweise nur Leute auf, die aus der Gegend kommen. Und es muss mir recht sein. Und das ist es nicht. Sie haben mir noch nicht bewiesen, dass Sie das Zeug zum King haben. Aber wenn Sie Teil eines wilden Haufens werden wollen, dann bleiben Sie hier. Spielen Sie Ihre Karten richtig aus und die Lage könnte sich ändern. Wir haben versucht, unsere Philosophie an die Menschen von Freeside weiterzugeben, aber nicht jeder ist bereit, ein King zu sein. Die Kinder lieben uns, aber die Älteren weichen uns aus und bleiben unter sich. Sie könnten den Look wohl eh nicht durchziehen. Einige der übrigen haben einfach keinen Respekt. Und das geht nicht. Wenn es etwas gibt, das ich nicht toleriere, dann ist es mangelnder Respekt. Gerne. Was schwebt Ihnen vor? Was schwebt mir vor? Ein Abgang. In Ordnung. Haus zu töten. Und ich mag einen so wie mich nicht dabei haben. Komisch. Hey, Kumpel. Ich werd dein bester Mann.